Schade, dass meine Enkeltochter nicht hier ist. Die ist nicht auf den Kopf gefallen. Und auf den Mund auch nicht, wenn Sie wissen, was ich meine. Aber ich bin da. Ich bin sicher, da haben Sie recht. Was soll das? Spielen Sie einfach mit, sonst gibt es nur wieder Streit. Dann muss sie ziemlich einsam gewesen sein. Ich werde denen schon was zum Hecheln geben. Alle sollen sie sagen, dass der Pfarrer unsere Ehe gesegnet hat. Alle sollen sie sagen, dass eure Mutter geweint hat vor Rührung und dass euer Vater endlich still war. Alle sollen sie sagen, wie oft er seine schöne Braut geküsst hat. Hör auf, Migo, ganz schnell! Ich bin deine Enkeltochter, verdammt! Nix. Ich glaube dir kein Wort. Du willst dich hier in meinem Haus am Reisen ist und dir alle am Nagel reißen! Hast du sie noch alle? Hör auf damit! Sie sagt die ganze Zeit, dass sie meine Enkeltochter sei, aber das ist sie nicht. Sie wohnt doch in Weißwasser mit Hanka. Ich will, dass Jeva kommt. Wie soll es doch, soll ich es dir noch sagen? Sie ist tot! Sie soll verschwinden. Machen Sie, dass sie verschwindet. Ich will keine Auszeit. Ich brauche keine Auszeit. Moment, warum soll Marc denn jetzt auf einmal das Projekt machen? Ich habe doch mit dem Klienten alles in die Wege geleitet. Das kannst du nicht machen. Ich habe den Architekten an Land gezogen. Selbst wenn ich mal ein paar Tage nicht da bin, ich habe alles vorbereitet. Wirst du böse, wenn ich Nein sage? Nein. Nein? Nein. Warum nicht? Na, weil du irgendwann schon Ja sagen wirst. Ist er krank? Nein, er kommt gar nicht mehr. Warum nicht? Wir haben uns gestritten. Worüber? Wie man leben soll oder wie nicht. Ja, weißt du denn, wie man leben soll? Es kann nur unvor, dass entweder gut genug. Zeig mal her. Das hat schon alles seine Richtigkeit. Da steht mein Name. Sauber und ordentlich. Hochdeutsch. Vater wird er nicht auslassen. Vater kriegt doch kaum mehr Luft, wenn er vom Kartoffelstecken hochkommt. Der Führer braucht uns alle! Was? Willst du in den Krieg für so ein Deutschland? Für ein Deutschland, das uns unsere Lieder und unsere Sprache verbietet. Uns den Pastor, die Lehrer wegnimmt. Unser ganzes Sein bestraft. Bevor ich gehe, hol ich mir das, was mir zusteht. Zeig mir ihren toten Sohn vor Augen. Am Ende bleibt nicht viel. Alles geht verloren. Wenigstens hatte ich dich.